Hallo zusammen, herzlich willkommen zur 22. Folge von Swiss Info. Bitte mehr da an? Okay, ja, danke Bruno, danke. Zur 22. Folge von Swiss Info hier aus Switzerland. Ich bin Bruno und ich bin der Kameramann. Ja, das bist du, aber nicht du. Bevor wir anfangen, möchte ich noch kurz ein paar Sachen loswerden. Und zwar habt ihr nach wie vor die Gelegenheit, unten in den Kommentaren Fragen an mich zu verfassen, die ich dann später mal beantworten werde. Ich danke übrigens auch denen, die bis jetzt schon Fragen gestellt haben, auch die werde ich noch beantworten. Und für alle Facebook-User, wenn ihr auf Facebook Ask Switzerland eingebt, dann kommt ihr auf die Ask Switzerland Seite. Dort mache ich unter anderem mit kleinen Videos Ankündigungen und sage auch am Tag vorher immer, wenn eine Swiss-Info rauskommt. Darum schaut doch mal dort vorbei, vielleicht spricht es euch ja irgendwie an. Und noch zuletzt, Audioqualität verändert sich momentan die ganze Zeit. Das liegt daran, dass ich ein neues Kameramikrofon habe und dort noch die Einstellungen optimieren muss. So, und jetzt starten wir mit einem Artikel von der 20-Minuten-App, der mich total schockiert hat. Mit jedem Einkauf rückt der Tod näher. Oh mein Gott! Liebe 20 Minuten Leute, ich möchte euch aus medizinischer Sicht mitteilen, mit jeder Sekunde rückt der Tod näher. Das ist wieder so ein Titel, der einfach die Leser aufmerksam machen soll. Und wenn man dann den Artikel liest, jo, merkt man, es ist gar nichts so Schlimmes. Der Artikel besagt unter anderem, dass plastikverpackte Lebensmittel das Krebsrisiko steigen lassen, weil sie lauter Mikroplastikpartikel enthalten. Das hat sicher einen wahren Kern, aber man muss auch sehen, wenn das Zeug nicht verpackt wäre, dann würde es einfach nicht so lange heben. Zur Zeiten von unseren Großväter und Großmütter ist das Zeug natürlich noch nicht so verpackt gewesen. Und jetzt fällt aber auf, unsere Großväter und Großmütter haben eine viel tiefere Lebenserwartung gehabt, wie wir sie jetzt heutzutage haben. Das liegt daran, dass man damals das Zeug noch gar nicht so gut zubereiten konnte. Und ich finde, ja, man kann natürlich immer die Kehrseite der Medaille sehen, aber so schlimm ist das nicht. Aber wer weiß, vielleicht wird ja eines Tages tatsächlich eine umweltfreundlichere oder eine gesundheitsfreundlichere Variante, das Zeug zu verpacken, gefunden. Was meint ihr? Wie steht ihr zu dieser Sache? Einfach mal ab in die Kommentare. Gut, kommen wir zu einem anderen Thema. Laut dieser Studie geben Kantone bei Finanzplanungen und Finanzaussichten immer besonders pessimistische Werte an, um vom Bund ein bisschen mehr finanzielle Unterstützung zu erhalten. Die Frage ist natürlich, warum machen sie das? Gut, irgendwie finde ich das auf eine gewisse Art menschlich. Wenn du zum Beispiel eine Unterabteilung von einer Firma leitest, dann gibst du auch an, dass du ein bisschen mehr Geld brauchst, damit du am Ende des Jahres bessere Ergebnisse präsentieren kannst. Und natürlich möchte kein Kanton am Schluss des Jahres dastehen und den Leuten sagen müssen, ja, wir haben Verlust gemacht. Da tut er viel lieber am Anfang des Jahres einfach dem Bund ein bisschen mehr Geld abnehmen. Das hier ist natürlich eine viel größere Sache wie eine Firma. Das ist ein ganzes Land. Und das ist halt so, Politiker sind nicht immer ehrlich. Die Frage ist, was meint ihr dazu? Was würdet ihr an der Stelle der Politiker machen? Ich muss sagen, wenn ich an dieser Stelle wäre, ja, vielleicht würde ich es gleich machen. Eben, ich habe da gewissermaßen Verständnis, andererseits auch wieder nicht. Ja, es ist sicher sehr informativ, da sagt der eine, ja, er hat Verständnis, aber eigentlich auch wieder nicht. Seht ihr, ich habe halt keinen Bruno, der mir hilft. Was soll ich machen? Aber wie gesagt, eure Meinung ab in die Kommentare. Okay, jetzt, wenn ich schon die ganze Zeit über den Bruno rede, muss ich das auch noch kurz erklären. Das mit dem Bruno ist so eine Anspielung auf das neueste Video von Swiss Meme und in dem ist eine Kanalvorstellung zu sehen und am Schluss sagt so ein kleines Bübli, mein Name ist Bruno und ich bin der Kameramann. Das ist zugegebenermaßen ein totaler Hit geworden und der Kanal, wo Die Rieder heisst, hat vor dem Video 11 Abonnenten gehabt und jetzt irgendwie schon fast 1700. Also wo mein Video auf Swiss Meme kam, ist mir das nicht passiert. Aber egal, ich bin die Rieder hart am Vieren und habe den Link zu ihnen unten in die Videobeschreibung gepackt. Schaut dort auf jeden Fall mal vorbei. Es ist schon ein bisschen speziell, aber auf jeden Fall sehenswert. Und als letzte Meldung noch eine aus dem Tessin. Dort werden jetzt die Grenzpolizisten verstärkt bzw. es werden neue ausgebildet. Warum kommt diese Maßnahme? Es kostet den Kanton ja einiges. Naja, der Kanton Tessin hat seit längerem ein grösseres Problem. Viele Migrantinnen und Migranten, die ins Tessin kommen, dürften dort eben gar nicht sein, weil sie sich illegal irgendwie ins Tessin geschlichen haben und darum jetzt die verstärkte Grenzpräsenz. Grenzpräsenz, gibt's das Wort? Die Migrantinnen und Migranten sind eben zum Teil gar nicht Italiener, sondern Flüchtlinge aus Afrika, die mit dem Boot nach Italien übers Mittelmeer gekommen sind und jetzt via Italien ins Paradies Schweiz kommen wollen. Auf der einen Seite ist es natürlich hart, sie aufnehmen zu können, weil sie ja in ihren Herkunftsländern zum Teil politisch verfolgt werden.
Auf der anderen Seite steht natürlich aber auch das Argument, dass wir einfach nicht jeden aufnehmen können. Weil die Schweiz eben so als reiche Paradies gilt, wenn viele ausländische Flüchtlinge zu uns kommen. Jetzt ist die Frage an euch, findet ihr das eine gute Massnahme? Sollen wir mehr Steuergelder ausgeben für mehr Grenzpolizisten, dass es ein bisschen weniger Migranten bei uns hat? Oder findet ihr, wir können so Leute, was nicht sicher ist, ob sie jetzt politische Flüchtlinge sind oder nicht, einfach nicht abstoßen, sondern wir müssen sie aufnehmen? Eure Meinung einfach ab in die Kommentare. Und das ist schon wieder mal gesehen mit der 22. Folge von Swissinfo. Wenn es euch gefallen hat, gerne einen Daumen nach oben und damit tschüss!